Am Donnerstag ist der Himmel im Norden wolkenverhangen. Nur an den Küsten regnet es gelegentlich ein wenig. Auch im Westen werden die Wolken im Tagesverlauf zahlreicher. Nachmittags folgen dort Schauer. Am längsten schön bleibt es im Südosten. Dort kommen erst am Abend Regengüsse und einzelne Gewitter auf. Die Höchstwerte reichen von 11 Grad in Hamburg bis zu 18 Grad in Niederbayern. Der Freitag startet südlich des Mains mit Schauern. Diese lassen zum Nachmittag aber nach. In der breiten Landesmitte wechseln sich Sonne und dichtere Wolkenfelder ab, es bleibt aber trocken. Im Norden werden die Wolken hingegen schon wieder dichter und an den Küsten kommt gegen Abend Regen auf. Mit 8 Grad in den Mittelgebirgen und 15 Grad entlang des Oberrheins wird es schon etwas kühler. Zum Wochenende geht es mit den Temperaturen noch weiter bergab. Bei Höchstwerten zwischen 7 und 13 Grad gibt es klassisches Aprilwetter mit Regen und Graupelschauern. Die Schneefallgrenze sinkt deutlich ab.